Martin und herzlich willkommen zu Geometry Dash. Ja genau, das ist mal wieder so ein schönes Game, wo man sich dabei kann aufregen kann, weil scheint's abartig schwer ist. Scheint's ist es ja ziemlich ähnlich wie ein Impossible Game, aber kriegst du noch schnell einen Wutanfall. Schau mal, diesmal kannst du wenigstens die Viereckchen hier ein bisschen verändern. Wir sind wahrscheinlich so ein fucking Smiley Face. Was hat's da für Raumschiff? Was ist das für ein Fuck? Ich glaube, da geht die Scheisse wirklich brutal fest ab. Komm, probieren wir jetzt einfach gerade mal das erste Level, Stereo Madness. Und ich habe irgendwie das Gefühl, dass das blaue Fuck-Smiley dort überhaupt nichts Gutes bedeutet. Ah, Versuch Nummer 1. Das hasse ich, wenn es dir anzeigt, wie viele Versuche du schon gebraucht hast. Ich schaffe fangs 5% vom Level. Es fängt schon mal richtig gut an. Ich bin so nervös, dass ich es nicht einmal über 10% vom Level schaffe. Der Sound ist auf jeden Fall richtig fett. Ah, das geht viel zu schnell aufwärts. Also bis jetzt geht's eigentlich noch. Ist gar nicht so schwer. Das hat einfach auf alle Fälle wieder mal jenste Stacheln. Aber ich habe das Gefühl, beim Impossible Game bin ich viel schlechter gewesen. What the fuck? Wieso bin ich ein verdammtes Raumschiff plötzlich? Tatsache musst du die ganze Zeit auf den Knopf drauf drücken, dass du überhaupt vorwärts kommst. Alter, jetzt bin ich wieder das hure Viereckli. Da hat's eine Münze. Fuck, die habe ich verpasst. Scheiße, scheiße, scheiße. Hey, ich glaube, wetten wir, ich schaffe das Level im dritten Versuch. Das wäre ja richtig episch. Ich kriege irgendwie einen komischen Augenkrebs bei dem ganzen Scheiß. Mega Grindweh bei dieser Farbspektrum Scheisse. Wie lang sind denn die Levels auch? Das geht ja mega lang. Vorsichtig, ja nicht zu weit runter, ja nicht zu weit. 95% und ich stirb, wie dumm muss eigentlich sein? Fuck, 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 fuck. Ich kenne keinen Mensch, der bei 95% vom Level stirbt. Das kann es einfach nicht sein. Irgendwie sieht das Game so aus, als wäre es unscharf, und das macht mich absolut wahnsinnig. Ein Haufen Gehüpfe. Fuck, ich habe die Kackmünze schon wieder verpasst. Kann das sein, dass das Zeug unscharf ist, oder sind einfach meine Augen schon so abgenutzt von dem ganzen Game hier, dass ich überhaupt nicht mehr scharf kann sehen? Ich hoffe einfach, dass ich nicht hier schon jetzt gemütlichen Schaden habe. Wenigstens geht die Musik fett ab! Ui, ui. Ich vergesse jetzt mal, die scheiß Münze zu holen. Ich will einfach nochmal bis zu dem zweiten Raumschiff-Teil kommen. Das muss doch möglich sein. So schwer ist das nicht. Vor allem bei rotem Hintergrund macht es mir massiv die Augen kaputt. Das schaffst du jetzt einfach. Komm, Martin, konzentrier dich. Yes. Jetzt muss ich nur den Raumschiff-Teil hier überstehen und dann am Schluss nicht wieder sterben und dann habe ich es geschafft. Dann habe ich es verdammt nochmal geschafft. Komm jetzt. Wir sind fast wieder am Ende vom Level. Jetzt Konzentration. Yes! Ich hab's geschafft, ich hab's geschafft, ich hab's geschafft! Sieben Versuche, da, look, look, look. So, look, jetzt habe ich das neue Icon hier genommen. Und wir müssen auch noch einen richtigen Namen für mich eingeben. Martin Notti. Probieren wir mal das zweite Level. Back on Track. Vielleicht schaffe ich ja das im ersten Versuch. What the fuck? Was ist das für eine geile Plattform? Ah, die hüpft von allein. Da muss ich gar nicht drücken, wenn die geile Plattform kommt. Ah, fuck, da darf ich doch nicht drauf kommen. Sonst hätte es mir auf in den Stachel reingewumst. Sound ist der Shit, Mann! Da gehe ich ja richtig ab. Das sollten sie mal irgendwo in einem Club spielen. Ah, haha. Ah, immerhin schon mal 31% im ersten Versuch. Das ist, glaube ich, gar nicht einmal so verdammt schlecht. Das Zeug macht mich einfach nervös und ich habe auch das Gefühl, dass ich so langsam aber sicher einen Hirnschaden habe von dem ganzen Scheiß, weil mir wird schlecht und ich kann mich immer schlechter konzentrieren. Wahrscheinlich ist es nicht gesund, um das Spiel länger wie 10 Minuten zu spielen. Das gibt sicher irgendwelche Warnungen von der Weltgesundheitsorganisation zu dem Game. So gut zum durchs Weltall fliegen. Oh, Stacheln. Fuck, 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 fuck. Ah, fuck, was passiert mit meinen Augen? Das Hellblau ist ja unaushaltbar. Oh, ich weiß überhaupt nicht mehr, auf was ich mich konzentrieren soll. Ich sehe nichts mehr und mir ist schlecht. Ah! Fuck yeah! Zwei Versuche. Zwei Versuche, Dudes. Langsam werde ich gut in diesen scheiß Games. Für was sind die Sterne? Wenn es so weitergeht, kotze ich da noch auf die Tastatur drauf. Look, Smiley ist schon im Ganzen so zufrieden. Okay, jetzt schaffe ich das einfach im ersten Versuch. Muss ich mir jetzt einfach Mühe geben und es im ersten Versuch schaffen und dann kann ich echt stolz auf mich sein. Manchmal muss ich hüpfen, manchmal muss ich nicht hüpfen. Aber es ist mir alles scheißegal, solange dass ich hier nicht sterbe. Irgendwie wird es schneller, fuck. Oh shit, schau mal, jetzt fliegt einfach alles mitten in der Schisse rum. Und überall jetzt Hindernis. Pass auf, Martin. Pass auf, pass auf, pass auf, pass auf. Nein! Aber immerhin die Hälfte. Wie ich mich immer selber lob. Ah, irgendwie, ich weiß nicht, ob es am Bildschirm liegt, aber die Farben sind einfach zu grell. Irgendeiner sollte man da mal zusammenschlagen für das Farbspektrum, das er da ausgewählt hat für das Spiel. Übrigens haben wir da ja wieder einmal ein Spiel gefunden, wo Stacheln vorkommen. Wer verwundert? Mittlerweile gibt es in jedem Game. Schau jetzt, jetzt ist die Farbe angenehm, wenn du einen schwarzen Hintergrund hast. Aber sonst ist es echt unangenehm. Fuck! Fuck, ich schaff's. Komm, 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 komm. Jetzt stehe ich im letzten Meter, musst schauen. Ich kenne mich doch, ich verdrücke mich und stehe im letzten Meter. Oder? Schaff ich's? Vielleicht schaff ich's? Nein! 96%, das gibt's doch einfach nicht. Das darf doch verdammt nochmal nicht wahr sein. Ey, ohne Scheiß im Fall. Das ganze Bild bewegt sich, wenn ich Pause drin gemacht habe. Das ist echt nicht gut für meine Augen, das Scheiß. Ohne Scheiß, ich probiere jetzt noch so ein Level, aber mein Kopf kann das Ganze nicht verarbeiten und ich fühle mich schon massiv nicht gut im Fall. Alles dreht sich. Ich hoffe, dass es jetzt hier nicht allzu schlimm ist. Was ist das schon für ein Level-Design? Ach du Scheiße, da bin ich auf dem Kopf! Okay, Moment, ich habe das Gefühl, dass ich da nie wieder über etwa 10% rauskomme. Du bist ja verdammt nochmal auf dem Kopf! Wie willst du das aushalten? Und jetzt bin ich ein Rad. Was passiert? Ich habe irgendwie komplett verpasst, was alles möglich ist in diesem Spiel. Das halte ich ja verdammt nochmal im Kopf nicht aus. Was ist das für ein Rad und was kann das Rad? Kommt irgendjemand raus, was überhaupt passiert? Es geht ständig drauf und ab und dann hat es ein Rad, das sich dreht, und du kommst überhaupt nicht mehr raus und dann geht es hin und her. Wenn muss ich hüpfen? Ich sehe nicht mehr. Ich kann einfach nur noch irgendwann drücken und hoffen, dass ich nicht sterbe. Und die Musik macht es nicht viel besser. Irgendwie verschiebt es auch alles. Meine Augen sind komplett am Arsch. Hey, nein, das geht einfach nicht. Das hältst du nicht aus. Das hältst du nicht aus. Ah! Ey, ich muss im Fall aufhören, sonst kotze ich da wirklich einfach am Boden. Ich weiß nicht, aber mein Kopf macht das völlig kaputt. Das Game kannst du nicht spielen. Es geht einfach nicht. Komm, probieren wir einfach mal das Online-Level. Vielleicht ist es ja noch besser mit der Farbe und allem. Das sieht auf alle Fälle mega schön aus, aber irgendwie ist es überhaupt nicht besser mit der Farbe. Und ich komme überhaupt nicht raus, was du musst machen. Wieso stehe ich an einem Schwarzen und am anderen Shit nicht? Es ist überhaupt nicht besser, es ist sogar eher noch schlimmer. Aber wenn ich ein Auge zu habe, sehe ich, glaube, besser. Wenn ich ein Auge zu habe, dann fühle ich mich irgendwie ein bisschen sicherer. Mein Hirn ist nicht fähig, um das Ganze überhaupt aufzunehmen. Ich probiere jetzt noch genau eins. Genau eins. Ich schaue mir das an, da steht dämonische Schwierigkeit. Okay, das wollen wir mal anschauen. Okay, keine Ahnung. Du wechselst sofort die Startrichtung und alles ist noch bunter, alles ist noch kränker. Was zur Hölle, was zur Hölle, was zur Hölle? Ohne Scheiß, ich bin schon 14 Mal gestorben, ohne dass ich eine Ahnung hätte, was ich muss machen. Keine Ahnung, was du musst machen. Das Game macht mich einfach nur wahnsinnig. Sorry, Dudes, aber ich kann nicht mehr länger spielen. Im Fall, mir dreht sich alles. Ich habe das Gefühl, ich sehe im ganzen Zimmer Farben. Ich muss einfach anliegen und irgendwie mein Hirn wieder können beruhigen. Ohne Scheiß, du musst keine Drogen mehr nehmen, wenn du das Game spielst. Hoffentlich beruhigt sich meine Augenfunktion wieder, sonst können sie mich einliefern. Ich habe so viel Respekt davor, wenn das jemand kann spielen kann, ohne seine Augen auszukratzen. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Komm, Embolo, spiel's Pässli und jetzt mach's Goal. Mach's Goal! Alter, wenn du das nicht gemacht hättest! Jetzt hab ich echt noch Angst gehabt, dass der das Goal nicht macht. Eigentlich ist es ein hure dummes Goal, ein scheiß Pässli. Aber schau mal, wie schlecht er den Ball annimmt. Scheißegal, 1-0 für uns. Ich meine, es ist ja gut, dass der Didavi gerade in seinem Debütspiel hier ein Goal macht. Das braucht's eben schon. Darf jetzt einfach kein Goal bekommen. Das wäre ganz wichtig.